Ja, das Bier ist kalt gestellt, die Grillflammen lodern. Es ist angerichtet für die entscheidende Phase hier der Uniliga Göttingen in der Saison 2012, 13 würde ich sagen. Und Pöller TV ist natürlich dabei. Ihr habt abgestimmt. In einem Fotofinish hat sich heute die Partie Quietsch Boys gegen UFC Göttingen durchgesetzt. Und wir werden gleich live vom Spiel berichten. Ansonsten zur allgemeinen Stimmungslage hier kann man nur sagen, dass es immer mehr werden. Die Leute sind fröhlich hier, man hat Spaß. Ja, Hobbyfußball at its best. Und dann wollen wir gleich mal gucken, was die Mannschaften so auf den Platz bringen. Also, seid gespannt, bleibt dran. Klappe zu, Affe tot, aus die Maus. Der Spieltag ist vorbei, die Quietsch Boys haben gewonnen. Ihr habt es euch hoffentlich angeschaut. Und stimmt auch beim nächsten Mal wieder ab, wenn wir verschiedene Partien zur Auswahl stellen. Viele bleiben ja nicht mehr übrig, aber das ein oder andere spannende Spiel ist sicherlich noch dabei.